sonst kommt das wohl in wirtschaften vor wo die frau arm eingezogen ist oder aber kränklichen leibes und darum die dinge gehen läßt wie sie gehen aber der indre gegenüber dem reichen jackstadt seiner schönen tochter die bloß zu fein und zu hoch geboren ist um sich mit so einem biest auflegen zu können da versteht man die welt nicht mehr eines tages als er wieder betrunken gewesen ist und sie geschlagen hat kommt die nachbarin die anne dotschis zu ihr und sagt indre wir können das nicht mehr mit ansehen wie er ringsum wir haben beschlossen ich schreib's deinem vater die indre wird noch blasser als sie schon ist und sagt tut's nicht sonst nimmt er mich mit und was wird dann aus den kindern wir tun's doch sagt die dotschene denn solch ein frevel darf nicht sein auf der wild und die indre bittet auch noch für ihren mann und sagt spricht es sich immer weiter herum so kommt er ganz sicher ins unglück heiraten darf er sie nicht wegen des ehebruchs auf den müßt ich klagen denn nur so kann ich die kinder zugesprochen kriegen schon jetzt betrinkt er sich immer häufiger was dann erst wird das überlegt sich ein jeder aber soll denn das immer so fortgehen fragt die dotschene sie ist schon aus fünf brotstellen weggelaufen wenn sie genug gehabt hat sagt die indre und mit ihm wird sich's nicht anders machen aber die anne dotschis mitleidigen herzens wie nachbarinnen sind denen es morgen ebenso gehen kann warnt sie wieder und wieder wir haben uns auch erkundigt sagt sie das sind dann immer saufbengels gewesen und duselköpfe so einen wie deinen mann läßt die nicht los dies wort führt der indre so recht zu gemüte was für einen vortrefflichen mann sie gehabt hat ehe die butsche ins haus kam aber sie weint und klagt nicht denn es ist nicht ihre art sie wendet nur ein wenig das eingefallene gesicht und sagt wie gott will nun vorerst geht es so wie die dotschene will die kommt nach hause und sagt zu ihrem mann der auf der ofenbank liegt und schläft dotschis sagt sie hier sind die wasserstiefel setzt die segel ins mittelboot wir fahren nach minge so wie gott wird